Mit den falschen Leuten angelegt. Na, mit die richtigen. Mädchen, zeig vielleicht noch mehr her, ha? Oh Gott. Wir müssen das anders machen. Eins weiß ich a, in der Zwischenzeit, zwischen der nächsten Aufnahme und dieser, wer ich hergehen und werd unseren Charakter ein bissel umbauen. Sichtkontakt verloren. Ja, das geht mir dann doch schon ein bissel auf die Eier. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis ich dich finde. Ja, ja. Aber siehst du, Es bringt nichts, sich zu verstecken. Ich würd dann aufgeben a net. Hier drüben! Was für eine Verschwendung! Keine Gnade! Der ist da hinten irgendwo. Ah, was hat der? Der hat irgendeine Waffe eingesteckt, die die radioaktiven Streuen, die radioaktiv Dings ist, oder so einen radioaktiven Dings hat. Was ist da? Ah, fuck! Ich probier ihn nochmal. Ansonsten wisst ich jetzt a net, wie denn. Ja. Der hat irgendwas dabei, was radioaktiven Schaden macht. Kontakt verloren. Wo ist die Piper? Ich weiß, dass das jetzt für die net unbedingt spannend ist. Aber ich will den jetzt. Da draußen ist was. Problem ist, wo ist der? Da draußen ist was. Ah, fuck! Komm schon! Wo sind die hin? Wie soll ich den Arsch machen? Weißt du was, Rückzug. Okay, so viel dazu. Weil irgendwie verbrat ich da grad meine ganzen Stimpacks. Das lassen wir dabei dort. Wir kehren jetzt mal zurück zur Burg. Mal schauen, vielleicht können wir unseren Charakter irgendwie ausbauen. Wir müssen da komplett neue Herangehensweise schaffen. Unbedingt jetzt die ganze Zeit mit einer Power-Rüstung herumlaufen will ich net. Weil da wer ich deppert. Ich will schon ein bissel, ja. Ich will schon ein bissel lauffähig aa bleiben. Genau so. Sie haben geschickte Hände, Ma'am. Ich sollte das wissen. Okay, also da fehlt uns überall was. Da fehlt uns der Waffenfreak, okay. Bin eigentlich aa ein Dummkopf. Da brauch ich einen anderen Waffenfreak, genau. Da wir die Waffenkammer zurückhaben, kannst du hier deine Vorräte auffüllen, wenn es mal eng wird. Brauchst du gerade was? Gleich. Wenigstens a Frau, die mich versteht. Haha. Warte mal ganz kurz. Zeig mal, was du da hast. Na klar, General. Ja. Die letzte Minute, 50 % mehr, Alter. Mädel, auf die komm ich noch zum Sprechen. Minigun, Lasermusketen. Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch. Du kleine geile Sau, du. 97, den nehmen wir mal. Boah, die hat einiges im Angebot. Jetzt schauen wir mal, ob sie so noch irgendwas hat. Ronny, Waffen. Da kommen wir nochmal zurück zu den Scheiß. Munition. Okay. Das lassen wir jetzt einmal so. Die Kohle ist uns eh schon wieder ausgegangen. Das hab ich eh schon gern. Was war denn da herin? 176. 99. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr auf dem gesamten Commonwealth. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Daten. Karte, Inventar, Kleidung. Ich hätt gern im Dunklen gehabt. Aber leider kriegst du im Dunkeln so selten. Hier ist Radio Freedom. Warte mal. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten Ah, shit. zu verpassen. Hab ich da irgendwas da lassen? Waffen? Ansonsten Wo hab i noch irgendwas zum Umgammeln? Schauen wir nochmal nach Sanctuary. Ja, wurscht. Wir nehmen uns jetzt einmal die Zeit und schauen uns einmal den Charakter an, was wir verbessern können, was wir machen können, damit wir ihn weiter vorbringen. Weil offen und ehrlich gesagt, dieses Kladl ist zwar recht gut und schön und geil und alles, aber trotzdem, es bringt mir ja nix, wenn ich die ganze Zeit draufgeh. Naja, a süße Maus ist sie schon. Pass auf dich auf. Natürlich pass ich auf mich auf. Weißt was? Nein, net abbrechen. Wir werden jetzt mal einkaufen gehen, glaub ich. Krieg ich für die? Nein, für die krieg ich nix, schad. Was? Da ist a 45er Power-Rüstung. Ich hasse nichts mehr als Raider-Drecksäcke. Wenn du welche siehst, leg sie für mich um. Ja, mach's selber. Mach es doch selber, du brauchst nur dei Schnauzen aufmachen. Alla, das ist schon für jeden Raider der Grund, dass er anhaut. Ich hoffe, du kannst da was tun. Hä? Ich wollte nur ein paar Sachen tauschen. Na klar. Bei was kann ich was tun? Hä? Ach so, weiß ich schon. Ah. Das ist ja so ein Mod. Schauen wir mal. Können wir noch einen auch machen. Der kann jetzt mal warten, der Idiot. Kommandobrustteil beschleunigt die. Ah. Mal die Uniform in Dunkel erwischt. Sofort. Wie haben ich meinen Charakter immer ausgestattet gehabt? Das wiss ich jetzt gar nimmer auf die Schnelle. Ansonsten fallt mir net ein, wo ich noch a Kleidung hätt. Warte mal, wir reisen mal zurück auf die Prydwen. Genau. Zurück auf die Prydwen. Vielleicht haben die lösungsbedingte Lösungsansätze für uns. Weil Lösungsansätze sind nämlich immer gut. Die kannst du auch gut verkaufen. Sind nämlich vor jeder Haftung ausgeschlossen irgendwie. Naja, wäre ja ein hübsches Ding, aber leider ist der Mann oder das Ding hinter Maus und Tastatur ein bissel zu bescheuert. Und stellt sich selber immer drei Beine. Aus dem Weg, Piper. Zwei an den Kopf und Ja, ja, bla bla bla. Na, bevor wir mit ihm reden, gehen wir einkaufen. Aus dem Weg. Du solltest zu Pridwin zurückkehren. Ich kümmere mich um die Sprengköpfe und die Sauerei. Ich bin aber der Pridwin, du Trottel. Lass dich nicht von Maxsons Alter täuschen. Er ist ein genialer Taktiker. Was führt dich heute zu mir? Lass mich sehen, was du hast. Gerade sind ein paar erstklassige Waffen reingekommen. Ich hab immer geglaubt, bei euch is alles zweitklassig. Tja, so kann man sich irren. Wart einmal. Na? Kommandohelm. Brauchen wir alles nicht. Der hat aa nix, was ich mir vorstell. Kommandohelm. Na, der hat aa nix. Bäh, ganz was Schierches. Ich war schon immer neidisch auf Leute, die andere Sachen als Sätze bauen können. Na, das freut mich auch für die, Piper, dass du auf die Leut neidisch warst. Wart einmal. Irgendwie zipft mir das grad ein bissel an. Wenn du Munition oder Waffenmods suchst, kann dir Proktor Teagan vielleicht weiterhelfen. Ich war grad bei ihm, der kann mir einen Scheißdreck was weiterhelfen. Da, die Farb such ich. Maulwurfsratte am Stiel war eine echt schlechte Idee. Entschuldige mich. Ja. Naja. Oh Gott, diese Bruderschaft. Zeitenweise frag ich mich wirklich, auf was ich mich da einlassen hab. Wo kennt ich noch? Diamond City. Mit der Verletzung solltest du mal zu Ritter-Captain Cade gehen. Ich werd dir auch gleich eine Verletzung zufügen, aber dann schaust du drei wie Autobus um 3 in der Nacht. Zu wen kann ich noch marschieren? Aber probieren wir Diamond City. Oder? Na, sie hat ja auch nix, die Cleo. Probieren wir mal Diamond City. Das ist vielleicht die einzige Lösung, die die Menschheit noch hat. Jawohl. Naja. Oh mein Gott. See that big blimp? What's the Brotherhood of Steel? Why are they here? Das weiß ich nicht, warum die Bruderschaft da ist, weil sie Scheiße bauen will. Hab einiges an Zeug, falls du Interesse hast. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Selbstschutz in Perfektion. Ja, ja. Das sagen s' mir dann jetzt mal. 15 %, aber irgendwie. Irgendwie hat der auch nix im Angebot, was mich grad irgendwie so ein bissel 115. Weißt du was, die nehmen wir jetzt einfach einmal mit. Ich hab ja so viel Mods dabei, gell? Ja, mit irgendwas müssen wir ja anfangen, mal zum Verkaufen. Okay. Und was hat die Depperte? Jedes Teil ist genau das wert, was ich dafür verlange. Da gibt's keine Diskussionen. Na, das freut mich für dich. Klar, ich schau's mir an. Alles, was du brauchst. Na, bitte nicht. Die brauch ich auf keinen Fall, weil dann krieg ich nämlich nur Kopfweh. Die hat aa nix, was mich interessiert. Stimpacks vielleicht. Naja, vier Stimpacks. So. Und wir können ja verkaufen den Scheiß, den Scheiß, den Scheiß, den Scheiß. Und soll sie den Scheiß haben und damit glücklich werden. Genau. Soll sie den aa noch haben und glücklich werden damit. Okay. Dann können wir von ihr glatt noch was kaufen. Und zwar Na. Kleidung, Gefängnislumpen. Na, na. Okay. Hinter die Sinnhaftigkeit von dem, was ich jetzt gemacht hab, darfst du mich nicht fragen. Im Moment fällt mir grad nix anderes ein, wie wir unseren Charakter viere bringen. Inventar. Nicht unbewaffnet ganz kurz noch. Hier gibt's das Beste für den Selbstschutz. Na, bleiverkleidet, Farbe haben wir nix. Wart einmal. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Ich bin ein Vollidiot. Wenn wir den einen Rahmen können wir ja da unten stehen lassen. Wir schauen jetzt nochmal zu unserer Red Rocket, genau. Wir müssen uns sowieso irgendwo eine Basis aufbauen. Eine ganze für uns allein. Die Burg tät mich freuen. Ich hätt da sogar eine Idee. Ja, ich hätt sogar eine Idee. Nur wie wir das mit die Kästen und alles machen sollen. Das ist mir jetzt halt noch ein Rätsel. Schauen wir mal, können wir was kochen für Erfahrungspunkte? Naja, allzu viel ist es nicht. Nö, allzu viel ist es leider nicht. Oh Gott, jetzt hast du net emal da dei Ruh vor der Bruderschaft. Kruzifix. X01. Wart emal, ich hab ja da herinnen irgendwo Torso, also. Da hammer aa alles soweit ausgekramt. Da hammer aa noch einiges an Waffen. Nein. Das ist der finstere, den wollt ich. Das probieren wir nochmal. Okay, da hätt ma die Ranger-Ausrüstung. Die hätt sogar 80. Aber ansonsten hammer da noch irgendwas, was uns weiterbringt? Mir geht's jetzt einzig und allein einmal nur darum, dass ma was haben, was uns weiterbringt. Und zwar ist das jetzt der? Das ist jetzt der dunkle. Ja. Passt schon mal zu unserem Charakter bei weitem besser. Weg, Piper. Das kannst du net, das kannst ja net verstärken, oder? Na, was ich weiß net. T45. Rechtes Bein. Linkes Bein. Bein, Bein. Das hat 13 und unser derzeitiger hat 24. Okay. Aus dem Weg, mein Schatz. Ein bissel arrogant, du, ha? Geile Nudel.